treuen. Blick auf ihn, den freundlichsten der Freunde. Treue freiste Tat traf mein Herz mit feindlichstem Verrat. Trug mich sein Trügen mir getroffen, sei durch Melots Rat redlich mir bewahrt. Wohin, Untreue, Patristan, mich betrog? Wohin nun er und echte Art, da alle Ehren hort, da Tristan sie verlor? Die Tristan sich zum Schild erkor, wohin ist Tugend nun entflohn, da meinen Freund sie flieht, da Tristan mich verriet. Größe Macht, dir Marken du gewannst, musst dir und Ruhm, Größe und Macht, musste die Dienste ohne Zahl, dir Markes Schmach bezahlen. So seh ich dich sein Dank, das was du ihm erworben, Ruhm und Reich, der zu Erb und Eigen dir gab. Da kindlos einst schwand sein Weib, so liebte dies hat nie aufs Neue sich mag. Alles voll zu Hof und Land, mit Bet und Treuen ihn in Drang, die Königin dem Lande, die Gattin sich zu kiesen, da selber du ihn unbeschworst, des Hofes Wunsch, des Landes Willen, glücklich zu erfüllen, ihn wir wieder Hof und Land, in Wesels gegen dich,
eigete Jesus, ist Tristan, du ihn drohtest, für immer vor meinen Hof und Land, wählest du selber nicht den Sand, den König gebraucht zu freien. So sein. Dies wundervolle Weib, das mir dein Mut gewahr, sehen, wir es kennen, wir mit Scholte sei es nennen, ohne selig sich zu preisen, der mein Wille nie zu nahen wagte, der mein Wohnen schwer verscheuen sagte, herrlich wollte haben, mir die Seele musste laben. Trotz Feind und Gefahr, die fürchtliche Braut, brachtest du mir dar. Mein Herz so fühlsamer Schuss, als uns den Schmerz dort wo an Weichsen zart und offen wird ich getroffen, nie zu hoffen, dass ich könnte gesunden. Warum so sehend ohne Seliger Wunden, fort mit den Waffenquälenden Gift, das Sinn und Hirn mir singend verkehrt, das mir den Freund die Treue verwirrt, mein offenes Herz erfüllt mit Verdacht, dass ich nun heimlich im dunkle Nacht den Freund Schleiche meiner Ehren Ende erreiche. Hier kann ich Himmel erlösen, warum mir diese Hände? Ich kann nicht